wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Heute habe ich euch zum zweiten Advent eine Geschichte mitgebracht. Sie heißt die Geschichte von dem funkelnden kleinen Sternkind. Hoch am Himmel funkeln Tag und Nacht die vielen, vielen goldenen Sterne. Da ziehen sie entlang, Tag aus, Tag ein, im Sommer und im Winter. Tagsüber kannst du sie nicht sehen, weil dann die Sonne so hell scheint. Aber sie sind immer da, hoch über den Wolken. Ganz klar, dass sie ab und zu geputzt werden müssen, damit sie auch wirklich ganz hell strahlen und funkeln. Das macht der kleine Sternenputzer. Der rutscht auf der Milchstraße hin und her mit seinen großen Filzpantoffeln und weichen Wolkenwattelappen. Dabei putzt er alle Sterne blank. Manchmal rubbelt er so sehr, dass die kleinen Sterne sich beim Mond darüber beschweren. Das tut oft richtig weh, schimpfen sie. Der Sternenputzer soll doch ein bisschen vorsichtiger sein. Wer strahlen will, der muss ordentlich gerubbelt werden, brummt der Mond und schiebt sein Pfeifchen auf die andere Seite. Eines Tages versteckte sich das kleine Sternkind hinter einer Wolke. Es hatte einfach genug von der Rubbelei des Sternputzers. Der rubbelt mir doch das ganze Gold aus den Zacken, maulte es. Wolke, liebe Wolke, schieb ganz schnell deine weißen Gardinen vor, dass ich mich verstecken kann. Der Sternputzer hat so viele Sterne zu putzen, dass er überhaupt nicht merkt, dass das kleine Sternkind sich versteckt hat. Das ging ein paar Tage lang ganz gut. Das Sternchen hüpft und rollt ganz vergnügt hinter dem Wolkenvorhang hin und her. Aber am fünften Tag pustet der Novemberwind die weißen Wolke weg. Aber was war das? Das kleine Sternkind war ganz stumpf geworden. Neben den anderen funkelnden Sternen sah es matt und hässlich aus. Das merkten sogar die Kinder unten auf der Erde. Sie zogen an einem schönen Novemberabend durch die Straßen und sangen Laterne, Laterne, Sonne, Mond und Sterne. Guckt mal, rief ein kleiner Junge, der eine leuchtende Sternenlaterne trug. Da oben, der kleine Stern, der kann doch gar nicht mehr richtig leuchten. Schade, wie schade, der arme Stern. Da hat das kleine Sternkind ganz schnell den Sternenputzer herangewunken
Und der hat gerubbelt und gerubbelt, dass dem Sternchen Hören und Sehen vergangen ist. Aber dann hat es wieder gestrahlt, prächtiger und schöner als all die anderen Sterne. Das war die Geschichte.